Hallo miteinander! Heute spielen wir wieder TTT mit. Muss ich wieder aufzählen, mache ich einen Nulo-Style. Mit dabei ist der Philipp 2-3. 2-3 dürfen wir nicht vergessen. Der Tofova, Hallo. Der Spanky Ham, Juhu. Der Sasso, Jo. Der Nulu, Guten Tag. Der Dede Hallo, Wichser. Und der Gilgan Hello, Sir. Und der Rocca. Hallo! Hallo. So, mein Job ist erledigt, jetzt habe ich meine Fresse. Ja! Wow, da brennt. Aber es tönt nicht so schön wie der Null. Wenn der Null hörst Ja. immer sein Grinsen auf dem Mund. Das ist mit Gefühl, weißt du, das ist mit Power dahinter, mit alles, weißt Ja, die Map ist schon neu, hä? Die spielen wir jetzt also dort zum ersten Mal. Ja. Du. Ja. Und Traitor. Nein, doch. Wow. Da habe ich gerade Todesleck des Todes gehabt. Nein, die. Ja, ich auch. Ah, jetzt müssen wir wieder tausend Sachen wieder suchen, Mann. Meinst du, kann ich da ins Wasser abgumpen, Grappling ohne zu Hook, Grappling sterben? Hook. Ah, Also, was schießt Sie da rum? Anulu, ja. Leck kannst du mal mir, schnell Mann. schauen? Die Map ist ja Kann sein, richtig dass ich gross. vielleicht sterbe. Ich bin mir nicht sicher, ob das Wasser da unten. Das ist Stein, das ist gar kein Wasser da unten. Ich werde jetzt eiskalt runtergumpen. Ich werde jetzt eiskalt runtergumpen. Ich sehe so, das hat eine Höhe und so. Ja, jetzt mal ein bisschen die Map anschauen, die neue. Kann ich hier ankommen? Wer hat gerade auf mich geschossen? Die ankommen. Wow. Kann ich da. Didi. Ja. Was? Was ist mit dir? Ich stehe am Abgrund und die Didi hat mir eins Ich schiesse gehauen. grad. Ja. Nein, ich hab nichts gemacht. Hey, da ist, Gilgen. Ich hab nichts gemacht! Ich komme runter mit Twitch. Hey, da Du ist hast mir eins jemand in gehauen. Tod Schlägerei. runtergefallen. Ja, der Schlägerei. Gilgen, der hat so verdient. Komm, schau, ich vertraue dir. Hey, ich check. Wie Also komme ich da raus? der Didi Ah, da. ist höchst verdächtig. Hä? Komm, hau mal raus. Ich vertraue Nein, dir. nein, ist ja gut. Kriegst du echt Minuspunkte. Oh, was ist das? Ah, der. Hä? Ah, dort ist Nein, schon. ist der Dings. Ah, Lulu! Was? Didi, warum schießt Schießt du, hinter Mann? dir! Leck, was tönt das so? Das ist jetzt ein Vogel. Was ist das? Ah, das Was, war. also? Ist das Didi gesehen? Okay, es könnte sein, dass ich jetzt Nein. vielleicht sterbe, aber ich muss etwas ausprobieren. Das wollte ich sehen. Warte doch schnell. Ah, das sieht geil aus. Ah, ich bin Kommst du nicht Mega weiter? laut, Mann. Nein, da ist fertig. Ah, scheiße. Aber da hat es noch einen Igel. Ja, es hat noch einen Igel. Jetzt wieder Ah, da zurück. ist ein Tod. Oh nein, ciao Jungs! Nein! Oh. Wow. Wer ist das? Da muss der steigt dort hin. Wer hat dort auf mich geschossen? Auf dem Dach dort hin? Wer steigt dort Ich hab ihn eben nicht gesehen. Der Rocca ist es, der Rocca ist es, der Rocca ist es. Walderocker. Ja, nur. Rotflinte, ich will nicht rauf. Der Gilge ist zu da gefallen. Oh nein, ich habe jemanden gekillt. Ja. Entschuldigung, wenn ich schnell reinschnurre, aber wie kann man schon wieder in die Ego-Sicht bei den Leuten Shut the fuck up, du bist tot. Du auch, Anolo. Ist es da Anolo gewesen? Oder? Ja, es ist da Anolo gewesen. Anolo ist übrigens tot, falls euch das hilft. Okay. Wenn wir herausfinden, wer der andere Trader ist, was meinen wir? Das können wir schon machen, ja. Ja, treffen wir uns irgendwo? Ja, voll. Oh nein. Oh shit. Ich habe eventuell ein kleines Problem. Mein anderer Trader-Kollege, du weißt schon, wer. Hat sich erledigt, Trader-Kollege. Ah nein, es hat sich nicht erledigt, fuck. I need Nein. maybe your help. Philippe, was machst du dort? Ja, was? Hey! Der Philippe schießt auf mich! Und ich hab Schaden bekommen! Ich weiß nicht, aber ich heiße nicht Philipp im Fall. Doch, sicher. Oder wieder. Mein Name ist anders. Was habe ich da so für Waffen? Die da? Fuck. Ja, nehmen wir die mal. Oha. Damian, die Map ist ja viel zu gross. Tova, wir sind einfach verkürzt und Ja, voll. kommst schnell irgendwo an und dann regeln wir das schnell. So unter Kollegen. Sonderkollege, ja, easy. Das Problem ist, ich weiss, wo du Der Typ bist. ist Aber oben auf dem Dach. Er ist oben. Ja, aber ich komme nicht rauf. Ich auch nicht. Easy. Nein! Ja, Mann. That shot. Ah, Ah, wieder easy Game gewesen, hä? Auch die. Ja. Aber wie kann man in die Ego-Sicht wechseln, wenn man einem so schaut? Ich glaube mit Geht doch gar Rechtsklick nicht, oder oder schon? Linksklick so etwas. Glaube ich ja nicht. Irgendwie habe ich eben gewusst, aber ich es vergessen. Aber es geht. Du Links bist und rechts. nice, so, keine Ahnung. Ja, Oder mit ich Leertaste, suche es ja. auch schon die ganze Zeit im Fall. Ich suche es auch schon die ganze Zeit. Ja, dann Leertaste vielleicht. Oh, die Waffe ist ja hure OP, Mann. Ja, sie macht aber nicht so viel Damage. Ah! Oh, One-Shot. Ja. Also One-Shot. Er. Ja, ich habe jetzt eines draufgeschossen, ist gerade da gewesen. Ja, weißt du, wie viel Leben er noch gehabt hat? Aha, okay, ja dann. Gut, mehr. Wenig vermutlich. Der ist tief froh gewesen, Rocco. Der ist tief froh gewesen. Der hat wahrscheinlich noch hättest können mit einer Granate am Kopf töten. Aber ist auch kein Move, nicht, oder? Ja. Läuft's flüssig? Nein. Das ist doch alles easy. Ist ja nur gerne mal 3000 FPS Hey. lang. Ich muss da rein. Dann wieder mal durch. Fuck. Habe ich jetzt jemanden angeschossen, was ich nicht erzählen? Ja. Hast du Leben Die- verloren? Thomas, gang bitte weg. schiess Ja. mich nicht an. Gang weg. Sorry, ich bin Gang weg. Ich muss da hinter dir keine Waffe. Ich hab gedacht, die Zeit länger noch. Du hast eine Waffe. Ein Igel. Ja, ein Igel. Ja, aber kein Muni. Ja, ein Igel und kein Mund. Achtung, Achtung, Granate, gang weg, komm hoch, komm hoch, komm hoch, komm hoch. Ja, Glück gehabt. Irgendetwas hat mich angeschossen. Da ist krass. da schon ein Sasso Ausgang hat- gefunden. Alter, Oh, ich Idiot! Wer Da ist hat das? eine Granate geschossen. Jemand hat abgeschossen. Idiot hat die geschossen. Das ist. Ich hab mich hart getroffen im Fall. Wer ist sie? Wer hat das? Wer hat. Ich muss schon. Wer, Ah, okay, das war das Thomas, ist gewesen, oder? Nein! Du hast ihn umgelassen. Wie Nein! lange brennt das? Wer hat ihn umgelassen? Er hat eine Granate geschossen. Wer hat alles einen Sniper? Ich nicht. Ja, Ah. natürlich Denk sagt ist jetzt der, gewesen. was hat, er hat einen. Was? Ich bin der, der abgeschossen ist da hinten in der Flamme, Mann. Das Banky ist immer noch! Okay. Wo? Ich laufe da immer im Kreis. Didi, lebst du noch? Fuck. Okay, wir haben schon ein paar. Ja, ich habe gefunden. Wo bist du? Wie komme ich dort über, Mann? Wer ist das? Ah, Null. In dieser Hütte. Rocca. Ah, Null, siehst du mich? Rocca da. ist verletzt. Warum bist Ja. du verletzt? Ja, ich bin in Feuer reingelaufen. Links von mir, in diesen Hütten ist einer. So Ja, ich verdächtig rumgelaufen. Banky schieß, Banky schieß, Banky schieß. Ich hab keinen Wo ist Schuss er? mehr. Wo? Nein, halt! Hey, da Halt! ist einer. Wo? Wer ist das? Der Philipp zielt Ich, auf mich. ja. Ja, nein, ich kann nicht auf dich Zeit haben. Ich will schauen, wer du bist. Der Rocca. Tovo chillt da hinten so gemütlich. Ein bisschen zu gemütlich. Ja, ich traue dir Der nicht. Thomas, ich glaube, ey, den hol ich mir. Nein. Doch, Der, doch, der, der der ist... reinkommt, der stirbt. Das, was Ja. ich sehe. Ja, das Okay. ist- Nein, vorher ist doch irgendetwas noch gewesen mit dir, oder? Nein. Anulo? Träumst Lebst du noch? Anulo? Doch, doch. Anulo? Anulo? Nein, das ist das Banky, glaubst Gang weg. Wer ist das? Ja, das Spanky, Mann! Oh shit, Mann. Easy. Ich Idiot. Ich hab grad gedacht, der ist doch der Trainer gewesen. Okay, Philipp Tovo, ziemlich Kein sicher. Mund, Mann. Kein Mund. Nein, Nein, ich bin's nicht, Philippe! ich bin's nicht. Philipp. Achtung! Da oben der... Okay, sorry, Tovo. Der Gilgen. Oh, was ist das für eine Waffe, Mann? Schiessest du Gilgen. Regenbogen, ey? Dann runter, dann runter. Das ist bei mir Der auch Gilgen gegangen. Er ist low, er ist low. Los. Easy. Der hat Da haben wir da einen Regenbogen schon drin. gedreckt. Hat sie noch Musik gemacht bei euch? Hey, ich mache ja saftig Punkte. Ich sag, das Banky ist wahrscheinlich. Er so, nein, ich hab nichts gemacht. Dreht sich um und ballert auf mich. Ja, aber ich hab wirklich nichts gemacht. Das ist... Wer hat ist denn der das Ding Thermo gewesen. umgebracht? Nein! Irgendjemand hat mich wirklich mit einer Brandgranate Wer hat denn das Asa umgelassen? Also, keine Ahnung. Der Thermal, glaub. Ich ja. Aber er hat eine Granate geschossen. Oder es hat so ausgesehen. Ja, Das auf war der mich. zweite Traitor gewesen, oder? Ding mit. Nein, ich bin kein Traitor gewesen. What the fuck, wo bin ich da, Mann? Ich habe eine Höhle gefunden. Schon wieder in diesen Räumen. Ja, oh nein, ich bin da. Ja, der Tovo. Hallo, Spanksy. Hi. Hi, Das ist ja gruselig hier innen. Es gibt hure viele Eagles auf dieser Map, die Map gefällt mir. Wo bin ich da, Mann? Macht Licht da mit F. Ja, aber. Ah, da kann ich wieder raus. Also der Antiback geht's auch, schau. Der Cunning. Was ist das? So ein Dreck, ey. Was? Spanky. Schon die Ich hab keine ganze Zeit. Siegelmunition okay, aufnehmen. okay. Unter Rocca. Oh nein, die wollte ich nicht. Fuck. Ah, Come on. Weg. Weg! das ist gut. Weg! Da war ich schiesse, ich hab kein Problem Nein, mit. du schießt. Nein! Doch, ich hab geschossen. Das muss ich auch. Was, Spanky, bist du noch da? Gang weg. Ich schieß so! Da muss ich auch die schauen. Jetzt will ich. Nein, die. Ah! Hat er noch gelassen? Nein, ist die ist geflüchtet. Die, wer hat den Hand wollen? Jemand ist gerade runtergefallen. Jemand ist runtergefallen. Spanky? Hoffentlich der Didi. Ja. Ah, bist Ah, du ich seh die Leiche. Wer Nein, ist ist das gestorben? nicht der gewesen, der da unten gestanden ist vorhin? Das Aso ist runtergefallen. Ah, das Ich geh weg. Ich weiss nicht, Ja, ich hab mich da wieder nicht mein dafür- Safe Room hier. Wow. Ich habe Disco gerührt. Ah, Philippi ich bin schießt da! um! Philippi! Philippi! Ich hab ihn! Nice, Da, Spanky. noch, noch. Komm, Nice. schau, Ja, gerade zugeschaut, hat zugeschaut, ja. Ah, Spanky ist proved. Wow, irgendetwas hat mich getroffen, Anu. Wow! Habt ihr den Philippi? Ja. Ja, da. Wow, wer hat jetzt da hier Also, der rauf Spanky können, ist der proved, Anna? Hey, der Rocco kommt, der Rocco kommt. Rocca ist, Rocca ist. What the fuck? Sicher. Hast du Granaten geschossen? Ja, ich bin mir- da? Nein. Ich habe vorher. Doch, er hat gesagt, er wirft Granaten. Vorher, vor einer halben Stunde. So ein Idiot. Wow, der Gilg ist ja noch hier, Mann. Das geht ja als Dschihad. Ich bin ja Ja, noch da, darum, ja. ich Sorry. verziehe mich auch. Nein, ich bleibe da, ich will Action. X-Action, ich gehe hier. Also, ich weiß jetzt nur, dass das Spanky okay ist. Spanky ist proved, ja. Und ich bin angeschossen worden. Ich weiß nicht so recht, Mann. Und das ist nicht mit Didi eigentlich. Ich bin Detective. Also, ich scherze. Jetzt im Fall ein Raum voll mit Minen. Ich weiß nicht warum, aber ich glaube, das es muss ist der eigentlich- Gilgen. Es muss der Der Gilgen. Das ist Spanky nicht. macht keinen Sinn. Der Anulu Der Anu ist bei hat mir Spanky gewesen. confirmed. Das heisst, Gilgen hängt sie einfach so. Weißt du, sonst eigentlich noch rum? Aber das ist ja kein Ah ja, Spanky, Damula, bist du der noch? Tovo. Ja. Oh, was ist denn dort? Aber ich mach mir Ah, hier. schau, und jetzt gerade kommen wir den endlich von Gilgen. Ja, komm, Gilgen. Oh LOL! Gilgen, wenn wir es jetzt erledigen, oder nachher, oder? Ich hab etwas gefunden. Ja, sie. Hast du Minen gefunden? Ja. Hä? Jungs, Nein! jetzt sie gehen sterben. Wegen? Nein, die Ich muss machen mal die es Minen anschauen. Ja, die habe ich gesehen, da, die schwarz-weiß Mine. Nein. Minen. Okay. Explosionsminen. Lass mich sein. Ah, Mine. Ah, okay. Rocca. Alles cool, alles cool. Ich kann nur schauen, was der Gilgen da innen macht. Ja, ist jetzt nicht schwer, ist verdächtig. Er ist zu locker. Schau, er ist Hey. zu locker. Hey! Nein, warum schießt du ihn jetzt ab? Oh, mit Hauen, mit dem Lichtschwert. Ja, aber das ist nicht schlimm. Okay. Das ist ein bisschen leichtes Verdächtig. Ja, Niemand kann mich töten. So, Was bist ist der wie viel hast du Titel? ihm gegeben, Nulu? Ganz ehrlich, versteckt. Didi, am Schluss ist ein Traitor gefallen, dann hast du ihn geschissen. Ja, dann habe ich geschissen. Also, wenn einfach einer ist gekippt, ja, dann hast du davon gesagt. Ja, aber jetzt ist er nirgends mehr. Aber ich habe nicht mehr Er ist bei mir, er ist bei mir, er ist bei mir, er ist bei mir. Also, Anu, ich one weiss nicht, shot, ob er ich ist dich down vertraue und ich bleibe im jetzt bei ihm. Und Anu. Er ist es, der Gilgen ist es, safe. Okay. Er ist also gerade tot, er ist tot, alles easy. Wieso ist denn die Runde nicht fertig? Gute Frage. What? Warum schießt du auf mich? Okay, er kann mich killen, ich weiß nicht, was sagen. Dann ist der Anu. Spanky? Der Anu ist die kleine Sau. Oh nein! Nein! Ah, YOLO! Oh nein, Mann! Anu, du Ah hast nicht, du verdammte Meier! mich so verarscht, Mann! Glaubst du nicht, ey. Sorry, Gilgen. Shit, jetzt habe ich gerade hure Das waren knapp. so viel gewesen und nicht wirklich nicht gewusst, was machen plötzlich. Fuck. Ja, ich muss sowieso Ich hoffe, in dass meinen noch- Raum. Lustig, wieder alle Mehrheit verdächtigt. Sorry, Ja, aber warum hast du da verschießen? Ich habe nicht geschossen. Doch, Du hast zuerst geschossen, oder einer von Nein, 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 nein. Du hast auf mich verschießen. Nein, ich hab Aber wahrscheinlich sogar noch, ja. Dass das Bank hier oben ist. Fuck. Und ich habe mal Anu voll vertraut. Voll. Das ist der grösste Fehler in Weil ich habe einen Game. Schuss gehört, jemand sterben. Ja, gerade wo du gesagt hast, Spanky, und er sagt nichts. Ja, dort ist es klar gewesen. Ja, sowas von. Oh, Fuck. Ja, in dem musst du schnell handeln, gell? Ja. Ja. Und nachher, ich sag dir nur, weißt du, er hat dich ja nur mit dem Lightsaber gekittet, das ist doch easy. Lol. Oh, ist jemand gerade gestorben? ey? Vielleicht kommt gleich wieder. Der Dede. Didi. Da. Wer ist da? Rocca? Ja. Wer ein Traitor-Menü gewesen? Nein, ich habe da Incendiary gekriegt, schau. Er war im Traitor Ah, Menu. okay. Gewesen. Ich habe da, Anu hat es ja gerade gesehen. Ja. Irgendwie deckt er den Rücken. Ich war Zeuge. Rocca hinter mir. Das Spiel hat gerade angefangen, lass mich in Ruhe. Wer schießt? Ich habe nur in die Wand geschossen. Wow. Weg hier, weg hier. Ist das mein Haus, das kaputt geht? Das ist nicht meins gewesen. Nein, ich hab gesehen. Ah, ist das nicht das Haus, das kaputt geht? Shit. Didi, oder? Nein. Anu, Was Ja. machen die Wir da? gehen nicht abschiessen beim Schreiben. was hast du gemacht? Ich bin am Schreiben gewesen. Scannen. Wie kann ich scannen? Aha. Der Sasa kommt von dort, Wo bist wo... Wie kann man Ja. Leute scannen? Also Musst du den Scanner in die Hände nehmen, nachher rechts klicken. Jungs, hallo. Irgendwie. Was mir noch dazu? Ja. Der Sasa kommt von der Richtung, wo vorhin ist... Was ist Nein, das? ich bin mit Rocca unterwegs. Der Rocca Ja, bei mir. okay. Ich muss eine Waffe Also, suchen. pass Ich auf, bin Philipp, schon also. Banky! Oh, sorry. Sasa! Hanna! Nice, Didi. Banky! Das ist Rocca bei gefährlich, mir da immer gehst du noch. voll Immer noch. runter. Nein, jetzt nicht. Also, Was ist glaubst das? du? Gilgen, Hildi, Gilgen. Banky! Ah, du gehst raus! Gang, gang, gang! Gilgen! Gilden, Hilde! Hildi, Mann! Alle raus da! Weg! Ich geh da rein. Ich geh... Was Wo, war wer Philipp, verpiss dich! Ich mach nichts. Hey! Er hat mich jetzt angeschossen. Der Philipp! Anu! Oh, Spanky! Spanky! Wo, Mann? Was Wieso sind wir? schiesse ich? Philipp! What the fuck? Ich bin da, alles cool. Was ist passiert? Es lebt nur noch der Rocca, oder? What the fuck? What the fuck? Eskalation! Da ist das Massaker ausgebrochen! Ich hab grad gedacht, perfekt, Mann, alle tot. Der Anulu schiesst auf den Spanky, ich bin einer von diesen Ich schiesse auf den Anulu, der Gilgen knallt mich ab! Der knallt, und nachher hat mich der Gilgen angeschossen, dann habe ich ihn auch noch abgeknallt, bis ich dann gecheckt habe, dass er Detektiv war. Aber wie sind ihr jetzt auf mich gekommen? Ja, weil du eigentlich nur noch der Einzige gewesen bist. Also ich habe gedacht, dass du nur noch der Einzige bist. Aha. Und ich hab mich grad gefreut, Mann. Ihr Idioten killt sich. Terrorist Time. Oh. Also ich habe noch das Karma, ich mache 3% weniger Damage. Boah, 895 kann ich noch. 970 kann ich. Also bei mir läuft's gut. Gilgen hat am wenigsten. Ja, am wenigsten. Nein, der Gilgen. Ich habe mit dem Ah, ja, Rocca am meisten noch. Ja. Ich habe am wenigsten Points. Ich bin der Einzige, der da richtig spielt. Hä? Ja, wir haben das Spiel noch nicht so ganz begriffen. Wow. Didi bei mir. Ja, Dann haben wir den Gilgen. Ich bin so und selten den Rocca. Traitor, das regt mich richtig auf. Hey. Also, ich frage mich langsam an. Ich habe einen Incendiary. Der Rocco und die anderen sind die ganze Zeit. Ja. Ich bin echt pur oft jetzt. Einfach immer als erstes den Rocca abknallen. Anfang mal auf. Achtung. Da ist einer mit dem Grappling Hook. Vorher habe ich mal einen Raum gefunden, wo hure viel Muni ist, aber ich finde das Sache. Ja, den habe ich auch gesehen. Ich finde der aber die ganze Zeit, aber nie Waffen. Ja, Also, bist du schon mit dem Grappling Hook unterwegs? Ja. Okay, gut. Ich habe so viel Muni, wo ich bin. Oder der Traitor kann das Wo bist du? Ist es weiter oben oder so? Ja, es ist weiter oben. In dem grünen Raum? In der Mitte, im grünen Raum, ja. Ah, dort ist der Hallo. hure Seich. Jemand geht gerade in Ding rein. Der Detective verzieht sich in meinen Raum zurück. Rocco! Hallo! Wo bist du? Ah, du bist. Hallo. Es könnte sein, dass ich eventuell sterben. Machst du wieder am chillsten Spanking? Gilge, wieso bist du so verwundet? Gilge, wieso? Er ist ins Feuer gelaufen, er ist ins Feuer gelaufen. Nein, Das hab ich Gilge. gesehen. Spanking, ich bin beim Spanking. Ah, Hab noch schnell Muni geholt, ich geh Wow. wieder. Gilge. Ah, das Haus, was macht der dort oben? Wow, jetzt Oh ist nein, viel da her. kann ich nicht, da kann ich nicht, lass mich in Ruhe, lass mich in Ja, Ruhe, lass mich in geht Ruhe, lass mich weg. in Ruhe. Was, weg, lass mich durch, lass mich durch. Warte, ich gehe in die andere Richtung. Granate. Kommst einfach nie nachher. Oh, Wow, Philipp. Rocco Oh. bei mir. Oh! Römo, wieso hast du Granaten geschossen? Das Da war bei nicht mir. meine gewesen. Ich habe eine Incendiary vorher Rocco hinter bei mir, mir Rocco bei gerührt. mir, Rocco bei mir. Ja, Oh, jemand ist tot, jemand ist tot, jemand ist tot. Wer? Danke, du Philipp, bist mach so einfach, ruhig. bleib da oben, bitte. Bleib da oben. Was? Bleib Oben, da oben. Philipp bleibt tot. Philipp bleibt tot. Gell, so bleib tot, bleib Oh tot. shit, Jungs, shit. Wir sollen nicht jemand abkommen. Brandgranate geschossen, da haben wir einen Stock. Warte, ich komme, Achtung, ich laufe dir vorbei, ich laufe dir vorbei. Oder, ach, Hey, ja, du hast schon Hä? die geschossen. Anolo, ist nicht da jetzt jemand gestorben? Also ich bin jetzt fast gestorben durch eine Brandgranate, die jetzt hier gekommen ist. Ja, das Was? war nicht gewesen. Aber ich meine, hier ist doch Ah, jetzt was? jemand gestorben. Fuck. Philipp, hab du ich hast Weiss es nicht, nicht ich bin gehört, hier oder? gestanden Was? gewesen. Ah, Ja, da. Schuss gehört, ja. Da Ich habe einen unten. komischen Schrei Gilgen gehört. immer noch verwundet. Ah, das ist der Tote. Gilge, wieso läufst du nochmal mit der... Wer hat jetzt da Krass, warum? geschossen? Keine Ahnung, ich habe nicht geschossen, ich bin da oben gewesen mit dem Rocco. Also ich und der Rocco sind Ja, ja. ich und der Philipp sind da oben gewesen, was passiert ist. Ja, voll. Hey, Rocco. Aber ich frage mich jetzt gerade, vorher ist Anulo und sonst noch wer da gewesen? Nein, Dano ist ja von deiner Hä? Das ist fett. Achtung, Ja, ich eben. bin hier um die Ecke gestanden. Ja, das Ja, ist... Oh shit, ich stecke fest. Oh Ah, mein Gott. da hat Es Gilge. Tank ist hier unter. Fuck, Ja, aber Gott, der Anulo ist das kann ja mühsam. easy schnell laufen. Wow, die Idee. Ja, aber ich Okay, denke, okay, ist ja, bei mir. Die nein, schießt Granate. hey, yo, wer hat mich verletzt? Oh shit, Didi. ich sterbe, ich sterbe, ich sterbe, ich Didi. sterbe. Die Die, die hat mich geschossen. abgeknallt. Ich bin praktisch tot, Mann. Haben wir eigentlich schon einen Trader? Nein, Nein. nicht schiessen. Glaub nicht. Die sind extra gemacht. Die, wo Bitte. bist du? Bitte lass mich in Ruhe. Alle in der Raum, wir entscheiden jetzt alle zusammen. Was meinst du? Alle Ich in schwöre, der es Raum. muss dir randalieren. Wir machen es jetzt gerichtlich. Gerichtlich. Die hat mich verletzt. Ich Ja, will, du dass er fast stirbt. Okay. Dann haben wir Schiri, noch- tut mir noch Traitor um. Next. Zusammen mit Ja, einer von euch ist Traitor. Ja, ziemlich sicher, aber wer? Und ich bin fast tot. Wow. Da brennt's hinter dir, Rocco, die ist nicht von mir. Brand, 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 brand. Gilge, wieso hast du Hey, das die, gemacht? die schießt. Ja, auf die scheiß Kiste! Ja, ey, man weiss ja niemand. Hä? Ja, noch 27%. Wer hat die geschossen? Hast du das gesehen, Spank? Der Gilge hat ja geschossen. Jemand hat geschossen, Oh, jemand ich schießt, bin- jemand ich bin- schießt. Ich darf da... Philipp, Philipp, Das Philipp! schießt auf mich! Und das schießt auf mich, wie geisteskrank. Also, töten. Wer ist sie? Gilge, Mann. Wer ist das jetzt hinten? Ich weiß nicht, wer das ist. Die Ah, schießt das, mich. ah, das bist du, gut. Ich Ich gemeint, das lach sagt, hä? Du bist vorher noch nearly deaf gewesen, wieso bist du jetzt nur noch badly wounded? Ich bin schon die ganze Zeit ja noch 27. Ah, Mann. Das ist nicht gewesen, Spanky. Also, hat jetzt aber noch den Spanky auch noch umgelassen. Ja, er ist nicht. Wow, fuck! Oh, da ist ein Molotov. Zum Glück bin ich rausgelaufen. What the fuck? Rocco, du lebst noch? Rocco? Das heisst wohl nicht mehr. Hey, da brennt sie wieder. Ja, leben jetzt nur noch Traitors, hä? Es leben noch mehr. Das so lebst du noch? Ein Traitor gesehen. Gilgen lebt noch. Ja, aber ich bin unschuldig. Ihr zwei sind's doch, ihr kleinen Ratten. Komm, geben wir's so, jetzt könnt ihr mit offenen Karten spielen. Wo bin ich? Ja, geil. Kleine Sau. Fuck, keine Munition mehr! Ah, du bist gleich gewesen, auch noch. Ich hätte dich wollen umbringen, du kleine Sau. Ja, das ist gut gewesen. Das haben wir gut Kleine gemacht. Sau. Und ich lärme, Auch Philipp, nur Philipp, zu Philipp. wie und Molotov wirft, nachdem man sagt so, nein, ich bin bei 27% gesehen. Ja, vor allem, du bist doch low gewesen, Anu. Ja, er hat sich wieder geheilt. Ja, eben. Weil du bist nie deaf gewesen, nachher bist du plötzlich noch badly wounded. Ich so, hä? Nein, dann noch nicht, erst nachher. Doch. Dann, wo du mit zweimal hast gesehen, habe ich beides Mal gleich viel gehabt. Weißt du? Ja, Ja, da hat das mich einfach ein stimmt. bisschen verwundert. Ich habe mir sehr schnell gekauft. Wie viele Runden hat es noch? Eine. Letzte. Noch eine. Nein, noch Gut, zwei. von der Falls. Ach nein. Jetzt. So, wo ist der scheiß Muni-Raum, Mann? Ist doch da was wo gewesen? Gell, die Muni ist ein bisschen Knebe. Ich bin Traitor. Es gibt einen Raum, der voll ist mit. Spanky, Spanky, Spanky. Oh. Hä? Wenn ich das jetzt überlebt? Und die Idee. Ich bin runtergefallen. Komme ich Ja, da irgendwie Muni wieder rauf? gefunden. Hallo? Was? Wie? Ich bin Spanky? runtergefallen. Oh, der Vollpfosten, Die bei Mann. mir. Musst du mal schon durch. Oh, da Hey. schießt. Ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Aber ich weiß nicht. Hey, Was? die hat mir eine Brandgranate vor die Füße geschossen. Ja, noch probier's 26 Der Leben. Damu ist es doch, aber ist es Nein, was Hat hab man- ich gemacht? Hey. Hört mir gerade jemand zu, Hi, Mann? Spanky. Wow! Ja, der Didi hat dich abgeknallt. Jo. Okay, Nein, du bist Mann. echt ins Feuer reingelaufen, da kann ich auch nichts dafür. Ja, Nein, da nein, brennt nein, schon du wieder. schiessest mitten auf Steg eine Brandgranate. Ja, dass du mir nicht Immer bin nachlaufst. ich schuld, ich weiss nicht, Oh, was los super, ja. ist hier. Ja, ich bin in Syrien gelaufen. Ja. Ich bin verwundet. Mein Leben ist vorbei hier. Hey, Philipp, gang weg. Null ist Oder wie? tot, Pilger ist tot. Philipp, gang weg! Ja, du hast jetzt da Brandgranaten geschossen. Philipp, Hier sind zwei Ja. tot, also. ich gebe dir jetzt 3 Sekunden, bis dann bist du weg. Ich gebe Eins. dir auch 3 Sekunden. Das ist schon gut, ich gang weg, ich gang weg, ich gang weg. Ah, du braves Mädchen. Schon wieder Ja, jemanden ja, umlegen. und jetzt hast du Krieg angefangen. Komm da hin. Die ist straight, Mann. Ich habe ihn umgetan. Ich habe gesagt, der Philipp soll weg, und er ist wiedergekommen. Ja, du noch confirmen? Ich bin innocent. Das glaubt er irgendwie nicht so recht, Alter. Killer der Didi. Ich bin aber innocent! Philipp kann es bezeugen. What the Komm, fuck? Philipp! What the fuck? Philipp, Wo seid ihr alle? Schau, der Philipp lebt ja wieder. Er läuft wieder ein bisschen rum. What? Schau, er lebt. Didi, was machst du Er lebt. da? Er Didi, lebt. was machst du da? Gang weg oder ich muss die anderen schiessen. Da! Ich bin am Arsch, ey. Scheiße, Mann. Ich hätte nicht einfach können sterben. Ey. Wer lebt jetzt noch? Redet, Mann. Ich bin allein. Nur noch ich lebe. Es ist nur noch 1 gegen 1, komm. Ja, weißt du, wo ich Zählt deine bin? Wahrheit. Find mal raus, Ja, wo ich bin. klar. Ich komme jetzt zu dir. Ich weiß nicht, wie ich das überlebt habe. Ich kann dir schon zeigen, wo du kannst runtergumpen. Dann machen wir. Oh, Da unten ist der Tömmel. Schiess. wo ist der Mann? Ich habe ihn getroffen. Ja, aber lebt noch leid. Ah, es sind nur das zweite. Fuck! Oh Tot. nein, Mann. Ah. Oh, das Holy war ein schöner shit. Schuss. Schöner. Weißt du, ich gehe runter und sterbe nicht einmal. Jetzt gedreckt. Ja, in dem Fall danke fürs Zuschauen. Hm? Ja, merci. Gerne Ja, schön, ja, gerne ja, schön. ja. Kein Problem. Ciao, ciao.